Feldbegehung Wittlich, die erste. Ja genau, wenn wir am besten rollen. Ah, die Deckung links hier ist geil irgendwie. Ah, der erste, der abplatzt. Ich meine, das müsste ja von der Area End kennen, oder? Wenn wir von hier aus Beschuss aufnehmen, draußen mit wirklich. Oh, mein Stempel ist fast weg. Jo, schließ auf. Das ist halt krass langer Abstand hier. Gerade die Ecke. Wo sind wir hier angekommen? Mach die Scheiße aus! Alter, warum ist das eigentlich nur bei dir? Keine Ahnung. Ich hab keinen Funkermann. Ich auch nicht. Ich auch nicht. Ja, dann rat mal, wer klingelt. Ja, kannst du ja mal gucken. Rambo und ein Loch. Ja, der Tunnel ist Übergang. Ne, da ging ich nicht ran. Der ist Übergang. Vergessen. Hallo. Hallo. Ja? Wenn du wollt, soll ich noch schnell. So, ich glaube, wir haben jetzt das halbe Zeit begangen. Ich bin fertig. Alle am Arsch schon, ey.